Ich bin Jan Wegmann, 22 Jahre alt und studiere Musikdesign in Trossingen. Ich mache Drone-Musik und bin immer auf der Suche nach spannenden Klängen. Wenn ich Musik mache, versuche ich schon mit kleinsten Änderungen eine große Wirkung zu erzielen. Es ist wichtig, sich darauf einzustellen und alles zu vermeiden, was einen ablenken könnte. Man kann sich meine Musik ungefähr vorstellen wie Skulpturen im Museum. Auf den ersten Blick statisch, aber dann kann man aus jedem Blickwinkel etwas Neues und Interessantes entdecken. Ich arbeite viel mit verschiedenen elektronischen Klangerzeugern und Effekten. Dabei ist es mir wichtig, dass ich meine Vorstellungen möglichst intuitiv umsetzen kann. Dieser analoge Synthesizer, der Arturia Mini Brut, ist dafür sehr gut geeignet, weil er für jeden Parameter einen Knopf oder Regler hat und keine komplizierten Menüs oder Doppelbelegungen. Wie jeder Synthesizer hat auch dieser verschiedene Sektionen. Wir haben einen Oszillator und einen Oszillator-Mixer, um die Wellenform einzustellen, einen Filter und eine Filterhüllkurve, eine Verstärkerhüllkurve, einen Arpeggiator und einen Low-Frequency-Oszillator. Wir fangen an mit einer grundsätzlichen Wellenform, einer Square Wave. Und wir fahren noch einen gewissen Anteil des Suboszillators dazu. Der ist einfach eine Oktave tiefer. Das Ganze will ich jetzt aber noch eine Oktave tiefer haben. Jetzt stellen wir den Filter ein. Um diesen ganzen sehr statischen Klang jetzt ein bisschen zu modulieren, fahren wir den LFO auf den Filter. Um jetzt noch ein bisschen klangliche Farbe reinzubringen, spielen wir noch mit dem Oszillator-Mixer, um die Wellenform etwas zu verändern. Außerdem haben wir die Möglichkeit, die einzelnen Wellenformen auf den LFO zu legen. Jetzt haben wir über den Brutfaktor, das ist die kleine Spielerei, die den Mini-Brut ausmacht, die Möglichkeit, eine Feedback-Schleife im Gerät zu steuern. Und können somit den Klang noch etwas abrunden und ein bisschen brutaler machen. Ich habe noch einen zweiten Sound vorbereitet auf dem digitalen Synthesizer Korg MS-2000. Den werde ich einfach kurz mal vorführen. Diese beiden Sounds kann ich jetzt benutzen für meine Improvisation. Außerdem werde ich verschiedene Effektgeräte einbinden, die ich hier regeln kann. Drone-Musik braucht viel Zeit, um ihre Wirkung richtig entfalten zu können. Deswegen findet ihr die komplette Improvisation und meine anderen Stücke unter meinem Künstlernamen Herbsthauch auf Soundcloud und ihr könnt mir natürlich auch bei Facebook folgen. Im Musikdesignstudium lernt man nicht nur die technischen Grundlagen, die man braucht, um die Musik zu produzieren und aufzunehmen, man bekommt auch wichtige Denkanstöße, die einem bei seinen Kompositionen weiterbringen.
Vor allem durch den Austausch mit den vielen ganz unterschiedlich interessierten Studenten bekommt man Einflüsse aus allen Bereichen der Musik und auch darüber hinaus mit.